würde sagen, da, wo man geboren wird, ist sein Heimatland. Da ist man zu Hause. Und wenn die hier geboren werden, dann sind es nach meiner Meinung Deutsche. Man kann hier einen deutschen Ausweis haben, man kann hier geboren sein und so weiter. Aber trotzdem, wir können jetzt 1000 Leute in Berlin fragen, welche Nationalität sie mich einschätzen. Sie würden alle sagen, also, vielleicht wird einer Deutscher sein. I think it's a decision. And I hope those people make a decision whether they are German or they are Vietnamese, for example. Because if they don't make this decision, they will have a hard time. Here in Germany, I am the Turkish boy. And in Turkey, I am the German boy. But I think the Germans are making it easy for you. If you really say, I'm deciding to be German, to live German, then the Germans are accepting this. Richtig deutsch wie Deutsche sind, können sie nicht werden. Das ist ausgeschlossen. Die haben ja ein ganz anderes Inneres auch. Das ist nicht so. Die können sich anpassen, ja, indem sie die Sprache lernen, sich ihr ordentlich benehmen, arbeiten gehen und andere Leute nicht belästigen. Dann kann man sie aufnehmen, nicht? Das ist klar. Aber so richtig deutsch wie wir, die hier geboren sind, können sie nicht werden. Natürlich ist jetzt Deutschland mein Heimatland. Ja, ich kann die Sprache am besten. Aber ob ich es als Heimat bezeichnen würde, eher nicht. Dafür fühle ich mich gesellschaftlich zu sehr ausgesetzt. Wo man geboren wird, hat man diese Staatsbürgerschaft. So ganz klar ist mir das nicht, warum die manche mehrere Staatsbürgerschaften haben müssen, verstehe ich eigentlich auch nicht. I feel German, even though I didn't grow up here. But I also feel Spanish, because I grew up there. It's like both a little. You have a Spanish part and a German part. Ja, was heißt Deutsch? Also ich habe einen Krieg mitgemacht. Und wenn ich an die Zeit zurückdenke, muss ich ehrlich sagen, fühle ich mich nicht als Deutscher. Denn die Deutschen, die haben sich saumäßig benommen in der Welt. To be a German is good, because everyone of the world know you and they accept you how you are. Die Welt hat sich verändert. Ich neige dazu, mich als Europäer zu fühlen, weil ich mich in allen europäischen Ländern zu Hause fühle.